Die halten zwar nicht viel aus, aber teilen gern aus, gell? Cruise Missile bereit. Das war's schon. Geht das? Der is weggert. Ich sehe. Geh mal da füra. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Die Tomahawks. Ach, der lebt noch. Bereite Abschuss vor. Jetzt schieß ich. Da drauf, hä? Oder da drauf. Bereite Abschuss vor. Ich hoff, die kemmen nicht. Wenn se kemmen, muss ich flüchten. Ja, doch. Cruise Missile bereit. Wir sind im Norden durchgebrochen. Brauchen Verstärkung. Positiv, wir greifen an. Okay, es wird. Wir sind auf jeden Fall auf einem guten Weg. Schwerer Panzer, alles klar. Ich bin. Jawohl, Sir. Ich bleibe am Himmel. Bin unterwegs. Jetzt fahr ich mal mit den Panzer mal, gell? Panzerabteilung bereit. Hey. Machen wir sie fertig. Lass du meine Tomahawks in Ruhe. Feind ist in Reichweite. Geht das? Das war's schon. Wir sind unterwegs. Ich sehe alles. Meine Kundschafter. Ja, Sir. Alle um mich da. Suche eine bessere Position. Ich schieße auf alles. Ach, da schau her. Raketenwerfer. Jagen wir ein paar Panzer in die Luft. Schon weg. Meine Raketenwerfer. Meine Comanche, die lass ich herum. Ich sehe alles. Die bring ich mal in Sicherheit. Zeigen wir's den Kerlen. Ja, warte mal. Rücken vor. Schießt sie in Stücke. Nähert uns neuer Position. Ich höre, Sir. Einheit verloren. Ich bin Ihr Mann. Tomahawk-Systeme online. Dort Wo is auch der? Kenne mich aus. Finden mich nie. Ja, da hinten schon. Wie er ballert. Cruise Missiles bereit. Das machen wir wieder mit den Tomahawks. Da geht's ein bisschen schneller. Weg das. Cruise Missile bereit. Und dann da hinten noch. Cruise Missile bereit. Und dann können wir eigentlich da rum anzapfen, oder? Oder war's das schon? Berechne Windgeschwindigkeit. Okay. Feuer einstellen. Er ist Schrott. Spezialeinheit bereit. Nehme neue Position. Wir könnten ja eigentlich die Sachen erobern, oder? Bedeutet aber, ich brauch ja das da. Dann kann man nämlich auf die gleichen Waffensysteme zurückgreifen wie die Terroristen. Für das Vaterland. Ja, scheiße. Jetzt hab ich Depp die Dinger weggebaut, gell? Upgrade aktiviert. Ich Trottel hab ja das Ding weggebaut. So, jetzt das Gerüst. Bauen wir neues. Meine Ranger. Soll ich vorausgehen? Einen brauch ich. Jetzt werden wir nämlich die Sachen erobern. Pass auf. Da geht noch nicht. Dauert ein bisschen. Besetzen wir das Gebäude. Sag das. Das besetzen wir einfach. Ich lege das Fundament. Was tut denn der da? Ich baue überall. Klar und deutlich. Wobei, den könnt ich eventuell noch brauchen, gell? Zum Reparieren. An die Arbeit. Soll ich vorausgehen? Ja, scheiße. Jetzt hab ich ja noch irgendwo das fertig gebaut. Gottes Willen. Heute bin ich ein bisschen blond, ha? Kann das wohr sei? Ich habe die Ware. Er hat es gleich. Das Gebäude gehört uns. Ich lege das Fundament. General, unsere Basis wird angegriffen. Oh Gott, jetzt schießt mir das Ding kaputt. Tomahawk-Systeme online. Dieser Arsch. Berechne Windgeschwindigkeit. Bereite Abschuss vor. Gebäude verloren. Nein. Einsatzbereit. Ich hab's noch. Weg das. Es is noch net ganz Schrott. Ich bin Warte auf Koordinaten. Oida. Koordinaten empfangen. Jetzt hab ich's grad erobert und hätt's fast wieder verloren. Gefechtsköpfe bereit. So bleiben. Zielkoordinaten Update. Jetzt werd ich Was gibt's zu tun? mir da eine Batterie bauen. Bei der Arbeit. Das Gebäude ist fertig. Ja, wie schaut's denn aus mit Strom, ha? Nicht, dass es ein bissel eng wird. Alles geprüfte US-Qualität. US-Qualität. Ja, sehr gut. Vorräte sind unterwegs. Jetzt hoff ich doch, da hinten is keiner mehr. So, Mann, die schießen mir runner. Upgrade aktiviert. Upgrade aktiviert. Was sagt er? Starte neuen Versorgungs. Ja, schön. Über 70.000. Okay, ich tät mal sagen. Ach so. Ein Arbeitsbot. Einheit verloren. Ja, du blöde Sau. Ich kenne mich. Ja, da is da hinten auch noch einer. Flugsysteme aktiviert. Durchgebrochen. Braucht Verstärkung. Unsere Basis wird angegriffen. Ja, kann das wahr sein? Diese blöden Terroristen. Pass auf. Ich werde arbeiten. Das war's mit meine Ressourcen, gell? Jetzt hat er mir den abgeschossen. Ich werde arbeiten. Ich werde arbeiten. Er wird arbeiten. Möcht er hoffen. Ich werde arbeiten. Sonst wird er dazu gezwungen. Cruise Missile wird verladen. Wo is denn eigentlich mein Ding, ha? Mein Bulldozer. Was brauchen Sie, General? Der is scheinbar Schrott, ha? Zumindest seh ich ihn nimmer. Ich loss mir natürlich noch ein bissel Zeit, gell? Denn wenn ich das Ding erobert oder zerstör, geht die Mission noch weiter. Und deswegen sammelt ich noch ein bissel Ressourcen. Da sind se. Ich habe die Ware. Zwei Stück nimmer. Hilfsgüter sind unterwegs. Der dritte bleibt auf Reserve. Oh, schon gut, ich werde arbeiten. Einen von denen schicken wir da um. Zur Reserve, gell? Das ist ganz schön weit. Denn falls mir das irgendwie zerstört wird, hab ich noch einen. Schwarzmarkt, oh. Ja, warte mal. Ich bin nur ein Bauer. Ein Bauer is er. Ja, Gott sei Dank. Bau das da, sagt das. Ich tue mein Bestes. Denn die Mission wird noch hart. Jawohl, Sir. So, Kollege, wie schaut's denn aus? Er muss sich e bissje beeilen. Das war viel Arbeit. Ich habe Hunger. Stingerstellung. Jetzt werd ich gleich mal meine Basis da absichern. Ich beeile mich. Ah, da hinten is keiner mehr. Gott sei Dank. Können wir nicht in Frieden leben? In Frieden? Es gibt keinen Frieden. Ich tue, was ich tun muss. Solang's die Amis gibt, gibt's keinen Frieden. Alles Roger. Ich kenne mich aus. Meine Scharfschützen. Suche eine bessere Position. Die bleiben mal da. Zeigen wir es den Kerlen. Wieder ein Gebäude fertig. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Ja, was ist denn das da? Ausgezeichnete Arbeit, Sir. Ja, dieser Trottel. Wir kontrollieren jetzt beide Flussufer. Ich mach sie fertig. Schon wieder ein Gebäude fertig. General, unser Hauptquartier ist von GBA-Truppen eingeschlossen. Ich habe Chinooks mit Bulldozern angefordert. Errichten Sie einen neuen Stützpunkt und vernichten Sie alle Einheiten der GBA. Unser neues Einsatzziel ist hier. Einheit verloren. Auf dem Plateau in der Nähe des Damms. Der Stützpunkt ist mit Gangsystemen und Stinger-Stellungen gesichert. Sie müssen sich etwas einfallen lassen, General. Okay, damit haben die Terroristen eine weitere Basis. Und deswegen hab ich da unten schon ein bissje gebaut, gell? Oh, Kalaschnikow. Immer gut. Jetzt hab ich allerdings meinen Palast verloren. Nein, ich muss jetzt dann bauen. Gibt es kein besseres Werkzeug? Unsere Basis wird angegriffen. Panzerabteilung bereit. Machen wir sie fertig. So, mal her da. Der Pappenheimer. Feind ist in Reichweite. Jetzt sag's mal, komm, kennst du mal schießen, ha? Das wird sie aufwecken. Jawohl, Sir. Jetzt hab ich allerdings einen Panzer verloren. Natürlich nicht so gut. Panzerabteilung bereit. Cruise Missiles bereit. Die Herrschaften, die müssen da ein bissje aufpassen. Koordinaten empfangen. Warnung, Scud-Sturm geortet. Oh Gott, der ist auch noch. Wo ist denn der? Scheiße, wahrscheinlich irgendwo dort. Da ist er. Feind in Sicht. Okay, ich komm jetzt mit die Bomber. Hilft nix. Wir müssen zuschlagen. Einheit verloren. Wo eine? Da eine. Sie greifen unsere Basis an. Crusader-Panzer bereit. Immer bereit. Nehme neue Position ein. Wo macht er bereit zum Verteidigen? Bauen Sie Patriot-Raketen. Unser Stützpunkt ist ungeschützt. Wie schaut's denn aus da? Schwerer Panzer, alles klar. Ja, da kracht's ein bissje, gell, an der Front. Oh. Zeigen wir es den Kerlen. Die kommen von da hinten, ha? Ich will was in die Luft sprengen. Einheit verloren. Scheiße, die haben diese Dinger. Cruise Missiles bereit. Diese Giftgranaten, gell? Die Säcke, die. Nähern uns neuer Position. So, wir haben erfolgreich den Fluss überquert und die feindliche Basis eingenommen. Allerdings haben die Terroristen eine weitere Basis und dort rüsten die schon wie die Wahnsinnigen. In der nächsten Folge wird's eine Mordsauseinandersetzung geben. Bis dann und Servus.